Ich glaube, der Arbeitsmarkt hat sich verändert, indem dieser Begriff Markt in einer sehr unmenschlichen Weise zugenommen hat und überhaupt das zunimmt, dass der Mensch draußen ist, dass man den gar nicht mehr sieht und dass man am Markt natürlich Gesetzen folgt, also diese ganze Problematik der Leiharbeit, die die Löhne drückt und so weiter, dass man überhaupt nicht mehr weiß, was Arbeit ist und nur noch Markt für tote Dinge sieht, die man so billig wie möglich haben will. Also zum einen haben wir einfach eine gewisse Sockelarbeitslosigkeit, das ist das eine. Das andere ist, dass wir doch prekäre Tendenzen haben auf dem Arbeitsmarkt. Das heißt, wir haben über 20% von Beschäftigten, die eben zu wenig Geld verdienen, im Niedriglohnbereich arbeiten. Wir haben sehr viele, die aufstocken müssen momentan mit Arbeitslosengeld II. Wir haben Leiharbeit, wir haben befristete Beschäftigung, wo es also immer nur befristet, also eine Unsicherheit gibt, wie es weitergeht. Wir haben die Minijobs, die ganz stark angestiegen sind auf 7 Millionen. Eine weitere Entwicklung ist die, dass zwar mehr Leute beschäftigt sind heute, als es jemals waren, seit 1990, 41 Millionen, aber die Gesamtheit der Stunden, die gearbeitet wird, gesunken ist. Also die Butter wird dünner gestrichen, ja? Also das Arbeitsvolumen wird auf mehr Köpfe verteilt und viele davon erreichen nicht einmal die Armutsgrenze durch ihre Löhne. Da heißt es immer Arbeitsplätze, Arbeitsplätze hier und da. Bloß das wird halt in keiner Weise hinterfragt, inwiefern die tatsächlich sinnvoll sind oder tatsächlich noch mehr, vielleicht sogar noch mehr Probleme produzieren. Wir leben in einer Welt, wo immer mehr Menschen in eine Art von Abhängigkeit und Bedürftigkeit geraten, weil man nicht begreift, dass das die Freigestellten sind. Es sind die aus der technischen Kraft, aus der Kraft der Produktivität, aus der technischen Produktivität Freigestellten. Und es ist eigentlich die Frage, wie man den Menschen ermöglicht, aus dieser Freistellung was Sinnvolles zu tun. Aus diesem Grund heraus, denke ich, muss man eben darauf reagieren und sagen, okay, die Absicherung der Menschen, die es einfach in einem reichen Deutschland geben muss, die soll eben unbürokratisch, die soll würdig sein. Und da muss man eben darauf reagieren, dass eben nicht ein großer Prozentsatz der Menschen eben immer wieder eben Leistung beantragen müssen. Das ist auch ein ganz wichtiger Punkt beim Grundeinkommen, dass es einfach für ganz viel Arbeit, die getan werden muss, die wichtig ist und die wir brauchen, dass da gibt es keinen Markt. Und es ist auch gut, dass es keinen Markt gibt und keinen Preis, den man irgendwie vermarkten kann. Ich glaube, Leute fangen auch dann tatsächlich an, wieder mehr für andere Menschen zu machen. Und zurzeit hat Arbeit, glaube ich, wirklich für viele Leute einen gewissen Sinn verloren, weil sie oft einfach in irgendeiner Büroetage sitzen und von hier Daten kriegen, die verarbeiten und nach dort weitergeben. Also irgendwie auch gar keinen Bezug mehr zu dem haben, was sie dort eigentlich machen. Es geht darum, den durch Arbeitsverträge begründeten Zusammenhang von Lohn und Leistung zu unterbrechen. Und das bedeutet einerseits Einkommen ohne äquivalente Leistung, aber auch äquivalente Leistung, ohne dass man dafür bezahlen muss. Ja. Und da kehrt dieser Gedanke des Grundeinkommens, diese falsche Macht über Menschen einfach mal um und sagt, nee, komm, also der Mensch steht im Mittelpunkt. Und das ist das, was arbeitet und beiträgt. Also das ist einfach wirklich eine ganz große Weltanschauungsfrage, die auch entscheidend ist dafür, geht überhaupt noch was weiter oder krachen wir so mit dem ganzen Katastrophensalat zusammen?